Hallo Leute, heute wollte ich eigentlich mal ganz normal auf den Schießstand fahren, ein bisschen schießen für den nächsten Wettkampf, und da läuft mir ein Jäger über den Weg, der seinen Wärmebildvorsatz benutzen wollte. Na, kurzerhand gefragt, ob ich das mal probieren darf. Meint er, ja, pass auf, hier hast du es, mach mal. Ja, um was für ein Gerät geht es denn? Es geht um das Linke Lux 2. Er sagt, relativ gutes Gerät. Zu den Daten selber kann ich jetzt leider nicht sagen. Ja, ging jetzt relativ schnell, musste schnell gehen. Ich suche das aber raus, blende es euch mit dem Video ein. Einer von euch wird mit den Daten vielleicht auch was anfangen können, ob es jetzt gut ist oder nicht. Ich habe gesagt, wir machen das, damit ich euch das mal vorstellen kann. Und ja, schießen tun wir jetzt auf 25, 50, 75 und 100 Meter, was der Schießstand jetzt hergibt. Schauen wir mal, was es wird. Vielleicht interessiert sich ja der ein oder andere Jäger für sowas, der dann mal reinguckt und sagt, ja, okay, könnte man benutzen. Ich lasse mich überraschen. Ich schieße es jetzt erstmal ein auf meine Entfernungen und dann nehme ich euch mit zu den 4 Zielen. Die 4 Ziele werden wir beschießen, jedes Mal mit 2 Schuss. Und dann schauen wir mal. Lassen wir uns überraschen. Auf geht's. So, Leute, eingeschossen habe ich. Machen wir jetzt unsere 8 Schuss. 225, 250, 275 und 200. Und schauen wir, wie es läuft. Danach mache ich euch noch die ganzen Modi, die das Gerät hat. Und das sind ein paar. Das ist einmal schwarz, weiß, rot und in blau. Aber die zeige ich euch hinterher. Fangen wir erstmal an. Das ist wieder ein Schuss, der zählt jetzt nicht. So, 50 Meter. Klappen auch wunderbar. Und 75 und 100. Da muss ich erstmal gucken. ...75 Meter. So. Und die 100 Meter.
Da haben wir es. Ich würde sagen, 8 Schuss, 8 Treffer. Ja, Gerät lohnt sich. Ich blende euch nachher nochmal die Scheiben ein. Jetzt gehen wir erstmal die Modi durch und dann tue ich mich schon mal verabschieden. Macht's gut, tschüss.